Wir sind hier in der Landefelder Kirche. Noch ist Passionszeit. Das sieht man an dem lilanen Parament, diesem kunstvoll gefertigten Altartuch. Wir möchten aber gerne Ostern vorbereiten, dann soll das Lob Gottes wieder neu erklingen, vielleicht so, wie es im Psalm 150 heißt: Lobet den Herrn in meinem Heiligtum, lobet ihn mit Harfen und Psalter, mit Posaunen und Pfeifen. Das könnte dann so klingen. Ein schönes Konzert zu Ostern. Und wir möchten euch daran beteiligen. Mit einem ganz anderen Instrument. Hier seht ihr nun unsere Orgel, die seit 180 Jahren ihren Dienst tut, die traurige, aber auch fröhliche Lieder spielt und die auch für euch gespielt werden soll. Wir möchten gerne Ostern ein kleines Wunschliederkonzert präsentieren und brauchen dafür eure Einsendungen. Nennt doch eure Wunschlieder, jeder eins, dass ihr sagt, welches Lied auf dieser Orgel gespielt werden soll. Peter Kozello, Orgelbauer in Rothenburg, wird dies dann einspielen. Wir nehmen es auf und präsentieren das Ganze dann auf dem Facebook-Kanal der Kirchengemeinde Spangenberg oder auch auf meinem YouTube-Kanal. Wie könnt ihr eure Wünsche nennen? Schreibt sie einfach per WhatsApp an mich, Pfarrer Michael Schülmers, oder schickt sie einfach an die Mailadresse pfarramt.landefeld@ekkw.de. Dafür habt ihr genau 28 Stunden Zeit, also bis Freitag, 3. April um 18 Uhr, damit dann passend die Stücke eingespielt werden können. Und dann wird es ein schönes, ein hoffnungsvolles, ein glänzendes, kleines Konzert für euch.